Aish. Und waren da, na, die Banditen waren in der anderen Höhle. Da war ein Trank. Also die Banditen, schaffen wir die Banditen oder sind die immer noch zu schwer für uns? Sollen wir das mal probieren, oder? Ja, wir können sie mal ausprobieren. Was zum Teufel machst du hier? Feigling, komm zurück! Feigling, ich bin doch noch da. Steck die Scheißwaffe weg! Glück gehabt. Was zum Teufel machst du hier? Steck die Scheißwaffe. Noch einmal und du kannst was erleben. Danke für das Erz. Ich trinke einen auf dich mit. Ja, er trinkt auf uns ein, nachdem er uns erschlagen hat. Also mit den Banditen können wir uns auch noch nicht anlegen. So, vielleicht probieren wir es jetzt mal mit den Fliegen, damit wir die irgendwie kaputt machen. Aber nur einzeln. Ja. Also zu schaffen sind sie, aber nur einzeln, also zwei oder drei von der Sorten schaffen wir nicht. Die wuseln aber auch ziemlich rum, also wenn die immer so im Rudel sind. Dann wird's schwer. Die kommen aber auch alle auf einmal. Ja, wir suchen uns jetzt andere Gegner. Flügel. Ja, die reißen mer aus. Un die werren mer irgendwo verkaufen. So, mit e bissel Glück hammer die jetzt. Hammer doch zwei so Fliegen. Kaputt gemacht. Un im Moment sin mer dem Tod nahe gewen. Die Pilze bringen aber nix. Da waren mer noch net. Ach, da geht's auch bloß da hoch, aber die Kräuter können mer ja alle gebrauchen. Ach, da hammer wieder den Jäger mit der Kiste, aber die rauben mer net aus jetzt. Weil sonst hammer den Typen auch noch gegen uns. Ja, eigentlich wär mal so e Rüstung nicht schlecht. Irgendwie, dass mer irgendwie mehr Schaden einstecken können. So, und weiter geht's. Da war doch Festplatten voll. So, wir laufen jetzt mal hinten rum. Oder laufen mer da auf hier? Verschwinde hier lieber. Hinter dieser Barrikade beginnt das Orkgebiet. Ist das gefährlich? Sagen wir es mal so. Da dich die Orks sowieso in Fetzen reißen werden, kannst du uns auch genauso gut all dein Erz geben. Ist wohl besser, wenn ich wieder umdrehe. Schade. Hätte dein Erz gerne verwahrt. Nö, unser hart erarbeitetes Erz geben mer jetzt noch nicht her. So kleine Viecher, die mer irgendwie kaputt machen können. Weil wir brauchen noch einen Haufen Erfahrung. Weil den Lurker schaffen mer ja immer noch nicht. Aber die schaffen mer. So, wir müssen die bloß irgendwie wieder einzeln niedermachen. So. Den hauen mer noch e paar drauf. So. Das Fleisch nehmen mer mit.